I'll be right beside you, no matter where you travel. Yes, and I'll be there to cheer you till the sun comes shining through. If we're ever parted, I will keep the tie that binds us, and I'll never let it break, 'cause I love you. 'Cause I Love You ist der heutige Song und für mich eine der schönsten Liebeserklärungen, die Cash geschrieben hat. Johnny und June haben am 1. März 1968 geheiratet. Der Preis dafür war hoch, viel Leid und Tränen, zerstörtes Glück und verlorene Hoffnungen. Die Story von Johnny und June ist Thema meiner heutigen Folge. Wie immer kannst du mit den Kapitelmarkierungen direkt zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny. Ich bin Thomas und nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. John war etwa 6 Jahre alt, als er auf der Baumwollfarm seiner Eltern in einem batteriebetriebenen Radio erstmals June singen hörte. Sie war 2 Jahre älter, stand aber bereits mit ihrer Mutter Mabel und ihren Schwestern Helen und Anita schon früh auf der Bühne. Mabel war bereits ab 1927 mit ihrem Schwager A.P. Carter und dessen Frau Sarah als Carter Family bekannt. Und später, nach der Trennung, trat Mabel mit ihren Töchtern dann auch wieder unter diesem Namen auf. 1950 hat Cash erstmals June live auf der Bühne gesehen. Er war mit der Highschool auf Klassenfahrt nach Nashville. Sie haben die Grand Ole Opry besucht. Das ist ja, wie bekannt, der jahrzehntelange Wallfahrtsort der Country-Musik und ist heute auch noch bekannt. Er war von Anfang an hingerissen und schrieb später in seiner Autobiografie von 1997, sie war großartig, sie war ein Star, ich war völlig vernarrt. 6 Jahre später trat Cash selber in der Opry auf und traf June dabei hinter der Bühne. Über dieses erste Treffen und seine Reaktion gibt es unterschiedliche Schilderungen. Die einen schreiben, er trat offensiv auf sie zu. Die andere Schilderung besagt, dass er verschüchtert war, wusste nicht, was er sagen sollte und stammelte. Was er stammelte, war allerdings nicht ohne. Du und ich, wir werden eines Tages heiraten. Das Problem dabei, er war bereits verheiratet mit Vivian Liberto und hatte auch schon 2 Töchter. June Carter war ebenfalls verheiratet mit dem Country-Sänger Carl Smith und sie hatten eine Tochter. Und jedenfalls June nahm es mit Humor und hat lachend gesagt, okay, ich kann es kaum erwarten. Zu dieser Zeit hatte Cash tatsächlich noch keinen Kontakt mit Drogen, das fing erst 1957 an. Schau bitte dazu auch gerne nochmal mein Video Drogen und Dämonen. Ab Dezember 1961 war June erstmals mit Cash unterwegs auf Tournee. Und 3 Monate später wurde sie festes Tourmitglied. Kurze Zeit darauf kamen auch ihre Mutter Mabel und ihre Schwestern Helen und Anita mit dazu. Sie tourten jedes Jahr für bis zu 300 Konzerte durchs Land und man kann sich gut vorstellen, dass sie mehr Zeit miteinander verbracht haben als mit ihren Familien zu Hause. Bei Cash jedenfalls kriselte es ordentlich. Seine Ehe war praktisch schon mit der Geburt seiner inzwischen 4. Tochter Tara völlig am Ende. Die Drogen, die ständige Abwesenheit und die offensichtliche Zuneigung zu June hatten diese Ehe völlig zerrüttet. Auch bei June kriselte es. Sie heiratete dann zum 2. Mal, bekam noch eine Tochter. Und nichtsdestotrotz lernten sich aber June und Johnny immer besser kennen. Er war ja bereits seit Jugend in sie vernarrt. Sie fing an, sich in ihn zu verlieben. Musste feststellen, wie sie sich dagegen wehrte, musste sie feststellen, dass die Liebe wie ein Feuerring ist, der einen zu verzehren droht. Daraufhin schrieb sie mit einem der Tourmitglieder von Cash, mit Merle Kilgore zusammen, den Song Ring of Fire. Den Song brauche ich sicher niemandem vorzustellen. Aber an dieser Stelle kurz die Anmerkung, warum ich am Ende dieser Story nicht Ring of Fire singe.
Der Song hat 1963 Cash an die Weltspitze katapultiert und ist einer der meistgecoverten Songs von ihm. Aber für mich spiegelt er immer nur den Schmerz und den Zwiespalt wider, den June erfahren musste. 5 Jahre später, nach der Hochzeit der beiden, hat Cash einige seiner schönsten Liebeslieder geschrieben und Cause I Love You hat mich so beeindruckt, dass ich es 2018 auch bei der Hochzeitsfeier meines mittleren Sohnes dort gesungen habe. So, jetzt aber zurück zur Story. Mitte der 60er war Cash durch die Drogen bereits ziemlich am Ende und June war für ihn die einzige, auf die er überhaupt wenigstens noch ansatzweise gehört hatte. Und trotzdem gab es hier auch weiter reichlich Spannungen. 1965 hat Cash im Drogenrausch die komplette Bühnenbeleuchtung in der Grand Ole Opry zertrümmert und wurde daraufhin dort rausgeworfen. Aus Frust hat er sich Junes Cadillac geliehen und zu Schrott gefahren. Er hat den Unfall überlebt. Kleine Anekdote am Rand: Der Verkehrspolizist, der den Unfall aufgenommen hatte, hieß Rip Nix und war Junes zweiter Ehemann. Trotz mancher weiterer Streitereien blieb June in Cashs Truppe. Sie war auch seine größte Hilfe, um von den Drogen loszukommen. Diese Story habe ich bereits in meinem letzten Video Cashs Rettung erzählt. Cashs erste Frau Vivian war strenggläubige Katholikin, willigte aber schließlich doch in eine Scheidung ein. Seine erste Tochter Roseanne war zu dem Zeitpunkt gerade mal 10 Jahre alt. Er ist zu Hause ausgezogen und lebte eine Zeit lang in einer Art WG mit Waylon Jennings zusammen, aber das ist eine andere Story. Während eines Konzertes 1968 in London hat Johnny live auf der Bühne um Junes Hand angehalten. Nach kurzem Zögern hat sie Ja gesagt. Nach der Hochzeit gab es noch viele Prüfungen, Leid, Krankheiten und Rückfälle, aber dazu später mehr in einer anderen Story. Jetzt erstmal zum Song. I'll sweep out your chimney, yes, and I will bring you flowers, yes, and I will do for you most anything you want me to. If we live in a cottage, you will feel like it's a castle by the royal way you treat it and attention shown to you. I'll be there beside you when you need a crying shoulder, yes, and I'll be there to listen when you need to talk to me. When you wake up in darkness, I will put my arms around you, and I hold you till the morning sun comes shining through the trees. I'll be right beside you, no matter where you travel, yes, and I'll be there to cheer you till the sun comes shining through. If we're ever parted, I will keep the tie that binds us, and I'll never let it break, 'cause I love you. I will bring you honey from the bee tree in the meadow, and the first time there's a rainbow, I'll bring you a pot of gold. I'll take all your troubles and I'll throw them in the river, then I'll bundle down beside you and I'll keep you from the cold. I'll be right beside you no matter where you travel, yes, and I'll be there to cheer you till the sun comes shining through. If we're ever parted, I will keep the tie that binds us, and I'll never let it break, 'cause I love you. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Story wieder. Dort stelle ich Cashs Familie, seine engen Freunde und einige Tourbegleiter vor. Dazu gibt es den Song Daddy Sang Bass aus der Feder von Carl Perkins. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.